Das nächste Stück des Abends ist ein Solostück für die Querflucht. Einsamer Hirte ist ein Instrumental-Team von James Lass, der zusammen mit dem Pantel-Spieler George Sanfier bekannt wurde. Der Titel erschien als erstes 1977 auf dem James Lass-Album. Im selben Jahr wurde es auch als Single veröffentlicht. Einsamer Hirte wurde danach mehrfach als Bildmusik verwendet. Freunden Sie sich nun auf unserem Film-Zulistin Martina Magen. Applaus Ausatmen Ausatmen ZANG EN MUZIEK Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020